Ja, liebe Freunde, heute ist die Gertrud bei mir. Schön, dass du gekommen bist mal. Ist ja, bist ja nicht ganz oft bei mir, gell? Nein, das zweite Mal. Jetzt haben wir gerade eine Stunde gespielt drüben und jetzt haben wir gesagt, jetzt machen wir ein kleines Video. Wir werden euch dann auch kurz berichten. Gertrud spielt noch nicht lange, erst seit kurzem, und muss euch dann kurz die Liste, habe ich auch da, die zeige ich dann auch kurz, ihre derzeitige Liste, gell, wie es ausschaut. Wir machen euch jetzt einmal ein Lied und das ist ein Walzerl, Wollinde Widderschwing. Gut gegangen, oder? Ja, ja. Die Widderschwing ist eins von vielen Stücken. Ich muss euch vielleicht kurz die Listen zeigen bei der Gertrud. Die haben wir kurz mitgenommen, die hat sie eigentlich mitgenommen. Also, wann hast du ungefähr angefangen, gestartet? Am 14. Jänner. Also, ist jetzt eine Ausnahme, ich sag mal eine Ausnahme. Echt, meine Schüler, ist nicht nur wie das, also ein Talent, würde ich sagen, und ja, das ist schon Fleiß. Fleißiger, also sie, glaube ich, übt auch ein paar Stunden pro Tag. Das taugt einfach. Oder? Schon, ja, das taugt dir voll. So ein fleißiges Üben ist kein Plag. Das Üben ist eine Freude. Genau, und sie übt eben seit Jänner, da habe ich die Harmonika geliehen, gell? Genau, heute hat sie eine neue angeholt. Und das eben kurz, zeige ich kurz die Liste von ihr jetzt an. Wenn man das so sieht vielleicht. Da haben wir, also ich hab halt echt, ich meine, es sind bei einigen noch Fragezeichen dabei und muss noch viel geübt werden auch und so, aber sie hat jetzt echt 35 Lieder und finde ich echt ein Wahnsinn, dass du dir schon merkst und so. Du hast früher Musik schon gemacht, hat das, oder gesungen viel? Ja, ja. Also, Musik. Also sie hat schon Vorkenntnisse, Musiklehrerin. Hast du was gespielt einmal? Gitarre, oder? Klavier. Klavier. Das hat natürlich einen großen Vorteil, wenn man einfach schon Musikahnung hat und schon die Melodien merkt, hat einen großen Vorteil, also sonst ist das noch nicht möglich. Aber Steirisch hast du noch nie gespielt. Ja. Und das fasziniert mich. Du hast dann vielleicht kurz für ein paar, wie gefällt dir das mit dem Lernen so? Was taugt dir dabei bei dem Zirchfuchs, bei der Schule? Dass ich jederzeit reingehen kann und sei es um 8 Uhr auf Nacht oder um 10 Uhr auf Nacht, wenn es mich freut, fange ich an spielen und die Zeit vergeht. Ich spiele 2 Stunden und merke nicht, dass 2 Stunden vergangen sind, und freue mich auf jedes neue Stück. Das ist schön, gell? Ja, und ich kann das 100-mal wiederholen, wie das geht und wie der Griff geht und mir das genau anschauen, ganz langsam oder mit dir noch mitspielen, wenn es schon hinhaut, das ist lässig. Ja. Du hast im Grunde immer einen Lehrer zu daheim eigentlich. Ja, das hätte ich nicht, wenn ich jetzt von nach Fieberbrunn fahren müsste, 1,5 Stunden. Genau, sie hat doch 1,5 Stunden zu mir eben. Und da ist es auch nicht möglich, dass man jede Woche Unterricht hat. Also das wäre nicht möglich und ich finde es auch so auch noch wesentlich besser, weil du halt immer richtig lernst daheim. Ja, eh. Also du lernst das Instrument eigentlich wie die Muttersprache. Du hörst halt immer und trainierst es noch Gehör. Und das find ich einfach total super. Weil es ist jetzt echt heit das erste Mal da und jetzt haben wir einfach eine Stund gespielt drüben. Und das ist das Schönste für mich selber, weil ich einfach sauber spiel im Rhythmus und nicht viel zu schnell. Die meisten werden sonst, wenn man keine Vorlage hat, dann ist man immer hudelig, immer zu schnell. Ja. Und dann hab ich früher immer nur die Fehler ausbessert eigentlich. Und so ist einfach echt schön. Kann man zusammenspielen. Genau, man kann zusammenspielen und man kann sich mehr auf die Musik konzentrieren, gell? Man kann schauen, was macht der andere. Ja, genau. Weil die Gertraud hat gesagt, es ist halt noch ungewohnt jetzt, dass du dazu spielst, ja. Weil du allein gespielt hast, gell? Ja, und dann höre ich auf einmal, da spielt jemand mit und bin dann vielleicht nicht konzentriert und dann schmeißt es mich aus. Genau, das ist ganz normal, das werden wir viel üben jetzt, wenn du kommst. Ja. Gemeinsam spielen. Auch das Wechseln mit dem Bass, alles, das sind alles so Sachen, was wir vielleicht noch Zeit brauchen, haben wir jetzt schon gesagt. Das mit dem Wechseln, das geht nicht in ein paar Monaten. Das muss man auch viel trainieren. Auch das Stickerl wieder durchspielen. Aber da werden wir auch nächstes Mal wieder ein paar spielen, ja? Ja, ich hoffe. Also, Gertraud, nett, dass du da warst und sagen wir bis zum nächsten Mal. Mich freut's auch. Cool, danke.